Jede Szene beinhaltet Bereiche, an die du näher untersuchen kannst. Welcher edle Band. Monsieur Davis muss ein echter Buchliebhaber sein. Ja, deswegen links heraus auf der Treppen. Finde alle Objekte. Ja, das kennen mer schon aus die vorherigen Wimmelbildspiele. Pass auf, jetzt brauchen mer eine, was haben mer denn alles? Manschettenknöpfe. Drei Schmetterlinge. Da is einer. Tja, dann haben mer noch zwei. Ach so, da passiert nix, eh? Was haben mer denn noch? Is die Ente, Zirkel, Krone. Zwei Fleur-de-lis. Was is denn das? Ach so, die Dinger da, die Wappen. Eine Ente. Drei Schleifen, da is eine Ente. Das war die Kamera. Ein Zirkel. Das war noch ein Schmetterling. Ach, das war die Schneeflocke. Zwei Kleiderbügel. Einen hab ich schon gesehen. Da is der zweite. Da is eine Schleife. Da is die Musiknote. Ölkanne. Das so, gell? So, dann haben mer noch einen Schmetterling. Eine Krone. Da is eine Krone. Und zwei Schleifen. Das is natürlich eine gute Frage jetzt, wo die sind. Also zwei Schleifen und Fleur-de-lis. Wahrscheinlich sprich ich es verkehrt aus. Is wieder Französisch. Tja, das is eine gute Frage. Zwei Schleifen. Ach so, da war eine. Jetzt bräucht mer noch die zweite. Tja, ich seh's aber nicht. Da is ein Korkenzieher. Das können mer schaukeln, aber da passiert nix. Da war die zwoate Schleife. Jetzt brauchen mer nur noch das, ja, das Wappen. Ich hätt eher gemeint, das da oben, aber das is net. Ja, das schaukelt. Das is aa net. Tja, ich bin überfragt. Ich weiß überhaupt net, wo das sei soll. Haben wir denn einen kleinen Tipp für uns? Ach, da in der Mitte. So, und wir haben eine Ölkanne gefunden. Gut, hier und da können wir uns einmal einen Tipp holen, falls wir wirklich nicht weiterkommen. So, pass auf, da haben wir. Ach so. Der Schlüssel steckt unter der Pranke des Löwen fest. Vielleicht gibt es einen Hebel, um sie anzuheben. Es gibt tatsächlich einen. Und es ist der Schlüssel zum Garten. Der Griff der Schublade fehlt. Na, so ein Zufall. Ach, wir können aa vorn noch. Gehen wir mal da hinten. Im Spiegel ist etwas vage zu sehen, doch ich kann es bei all dem Staub nicht erkennen. Wir haben einen Lappen dabei. Die vermisste Madame. Fenstergriff. Ach so, da haben wir wieder sowas. Was haben wir denn alles? Die drei Handschuhe. Da ist einer. Da ist der zweite. Da ist der dritte. Da ist die 8. Was haben wir denn alles? Weintrauben. Weintrauben. Tomat. Dann haben wir einen Spazierstock. Da ist die Spielkarte. Das war die Spitzhacke. Eine Pfauenfeder. Ach so, das war die Pfeife. Der Block. Ist das nicht die Pfauenfeder? Also vom Pfau? Oder schaut die anders aus? Ich weiß gar nicht. Da ist das Herz. Da ist der Spazierstock. Quaste, wo is dann e Quaste? Ach, des Ding do vom Vorhang, oder? Dann hammer noch, was hammer dann noch? Die Pfauenfeder, en Haken und eine Pfeife. Ach, do is die Pfeife. Ach, was is dann des do? Ach, do is die Pfauenfeder. So, dann fehlt uns nur noch der Haken. Des is natürlich die gute Frage wieder, wo der is. Ich seh kein Haken. Ja, wo is, ach, do is er. Jetzt. So, und dafür hammer ein Hämmerchen gefunden. Und dann warrt mer in dem Zimmer noch net ganz fertig. Die Türangeln sind verrostet. Die Tür geht nicht auf. Ja, do könne mer e bissel nochhelfe mit Öl. Und dann könne mer wohin? Ach so. Do hammer Grammophon. Du hast einen Löwenschlüssel gefunden. Ein weiterer Türschlüssel. Wo ist das Schloss dazu? Dieses Grammophon scheint in gutem Zustand zu sein. Es fehlt lediglich eine Schallplatte. Dieses Schloss ist mit einem Beschlag abgedeckt. Ich kann ihn nicht anheben. Er muss mit der Grammophonvorrichtung verbunden sein. Okay, do werre mer wahrscheinlich e Schallplatten brauche.